Hallo und herzlich willkommen hier zurück auf meinem Kanal und zu einem weiteren Update-Video aus der Brickworld. Heute fangen wir mal wieder mit einem Shot auf die gesamte aktuelle Brickworld an, auch wenn es heute nicht hier direkt weitergehen wird, sondern wieder an dem Projekt mit dem neuen Häuserblock. Kleine Erinnerung an alle, die es vielleicht nicht wissen. Hier, dieser Häuserblock bestehend aus eigentlich 4 Gebäuden, die nie fertig geworden sind komplett, werden ersetzt werden im neuen Layout, wenn wir rüberziehen in die neuen Räumlichkeiten auf 120 Quadratmetern. Und zwar wird hier, dadurch, dass auch das Layout ein bisschen gestreckt wird an der Stelle, ein neuer Häuserblock eingefügt werden, der 2x3 32er Platten groß sein wird. An dem arbeiten wir seit einigen Videos und auch heute geht es daran weiter. Aber ich wollte einfach nochmal zeigen, wie es hier momentan aussieht. Das heißt, ich mache jetzt einen ganz kurzen Cut und wir schauen rüber, wie es heute weitergehen wird. Und das ist der aktuelle Stand des neuen Häuserblocks, wie ihr ihn schon kennt aus den bisherigen Videos. Und wie ihr auch hier oben schon sehen könnt, es ist Post gekommen, und zwar glücklicherweise Post genau für dieses Projekt. Ich drehe mich jetzt mal hier rüber, weil hier auch mein Stuhl ist. Und zum einen, ihr kennt es vielleicht schon, ja natürlich, die Fensterscheiben für die Brickbank, die habe ich ja letztens schon bekommen vom lieben Patrick. Vielen, vielen Dank dafür nochmal, die sind natürlich schweineteuer. Die kosten 15 bis 20 Euro das Stück. Die werden wir heute endlich einbauen, dafür sind auch hier Steine gekommen, aber erstmal schauen wir noch mal kurz hier rein in dieses neue Paket mit ganz vielen Stickern. Ich hole die jetzt hier mal raus. Ein paar davon sind auch für den Häuserblock, ein paar neue. Wir haben hier Cupcake Shop, die fand ich ganz cool. Wir haben diese Poster Flyer, das habe ich zweimal genommen, die hatten wir schon öfters, aber die kann man nicht oft genug gebrauchen. Dann habe ich hier einmal Paintings, die werde ich wahrscheinlich in der Kanzlei aufhängen. Dachte ich, die passen ganz gut vom Design her. Einen Karaoke-Club wird es wahrscheinlich auch irgendwann demnächst in der Brickworld geben. Da habe ich die gleich mal mitgekauft. Das Shiner Pack habe ich auch mal mitgenommen, kann man immer mal gebrauchen. Shopping Bags, das heißt Einkaufstaschen, das ist auch ganz cool. Die werden wir demnächst auch endlich mal anfangen, in den Leuten in die Hände zu geben. Nochmal die Automaten, denn wir haben hier nur 2 Stück, wir brauchen mehr Automaten. Dann hier noch so Sales Packs. Post wird auch demnächst ein Thema sein in der Brickworld. Detective Office könnte auch demnächst kommen. Dann nochmal hier so ein bisschen Essenskram. Und was wir auch unbedingt brauchen, sind die Bricking Donuts Aufkleber. Denn dieser Laden hier wird ja ein Bricking Donut Shop werden, genauso wie der kleine im Hauptbahnhof. Und ich dachte, dass wir einfach hier mal ein bisschen die Markenbotschaft durchziehen. Und dann habe ich mir das hier noch gekauft. Das ist so ein Billboard. Mal schauen, wo das hinkommt. Für Burger. So viel dazu. Die werden wir vielleicht auch heute schon einsetzen. Mal schauen. Viel wichtiger ist, was in dieser Tüte drin ist. Ich schütte die mal aus. Und zwar sind hier vor allem Steine drin. Da ist noch eine Minifigur drin. Die wir vor allem alle für den weiteren Verlauf der Brickbank Erweiterung brauchen. Ihr seht hier schon ganz viele von diesen Teilen, mit denen eben diese Außenfassade gebaut ist. Hier, das sind diese Blumenelemente, die damit gebaut sind. Ich habe auch irgendwo noch die richtigen Blütenfarben mitbestellt. Die habe ich tatsächlich gar nicht da. Ich habe sie gerade schon mal in der Hand gehabt, also gerade sehe ich sie nicht, aber die sind irgendwo, vielleicht sind sie auch noch in der Tüte drin. Das sind noch in der Tüte. Hier, das sind natürlich die Farben, die auch hier vorne genutzt werden. Und ich dachte, das ziehen wir auch ein bisschen durch, damit es eben farblich schön bleibt. Ansonsten haben wir noch ein paar von denen, die brauche ich dauernd. Und hier sind natürlich noch diese Glassteinchen, also sozusagen, die auch hier genutzt werden, einfach um das weiterbauen zu können. Und damit können wir jetzt heute an der Brickbank endlich weiterbauen und diese sündhaft teuren Fenster einbauen. Die Rahmen habe ich noch irgendwo, die hole ich gleich und dann geht es hier richtig mal los, dass wir auch heute mal an der Brickbank weiterbauen. Ich muss sagen, das macht jetzt schon wirklich einiges her, dass wir jetzt hier drüben diese beiden Fenster eingebaut haben und das ganze Design rübergezogen haben. Die viel breitere Front der Brickbank macht einiges her, meiner Meinung nach. Auch wenn man jetzt hier so rüber schwenkt zum restlichen Teil, auch der Übergang gefällt mir wirklich sehr, sehr gut. Es ist natürlich einiges zu machen. Was ich jetzt auf jeden Fall auch machen muss, ist, dass ich diesen Pfosten hier mal umbaue. Der ist nämlich mit einer ganz, ganz seltsamen Technik noch gebaut, mit ganz viel von diesen Headlight Bricks. Das werde ich so das hat aber das Problem, wenn ich das hier hinbekomme, dass diese Headlight Bricks da teilweise überstehen. Seht ihr das? Ja, hier seht ihr das. Und ich da nicht auf dem nächsten Noppe weiterbauen kann. Das werde ich jetzt ändern, indem ich diese Elemente nutze. Dadurch haben wir hinten keine rausstehenden Elemente und kriegen das hier viel besser hin. Und dann kann ich hier auch ordentlich weiterbauen und dann auch hier in die Richtung weiter. Da komme ich auch noch 2 von diesen hübschen Fenstern hin. Das mache ich jetzt und dann schauen wir gleich mal, wie sich die Bank hier weiterentwickelt. Und es ist wieder einiges passiert. Nicht nur, dass ich da drüben um die Ecke weitergebaut habe. Ich habe auch hier diese Seite nochmal umgebaut. Habe jetzt die angepasst, dass die jetzt genauso aussieht
wie diese Kante hier drüben, wo auch diese schicke Uhr ist, die ist ja übernommen von der ursprünglichen Brickbank, dachte ich, aber die können wir da schön lassen. Und hier sind die weiteren beiden Fenster eingebaut und ich finde, das sieht doch ganz schick so aus. Hier oben habe ich auch noch ein bisschen weiter gebaut. Ich schaue mal kurz nach innen, und zwar habe ich jetzt hier innen Inverted Slopes angebracht, um hier ein bisschen Struktur reinzubringen. Das ist jetzt auch ein bisschen stabiler geworden, alles durch die Mauersteine. Und jetzt schauen wir mal, wie wir hier drin noch ein bisschen weiterbauen. Beziehungsweise hier außen ist meine Idee, dass ich jetzt hier nochmal 2 so Bögen weiterbaue, die aber ohne Fenster sind, sondern zugemauert, damit wir dahinter jetzt nicht überall reinschauen können. Das will ich jetzt hier auf jeden Fall noch machen. Und dann schauen wir mal, was heute noch so passiert, weil es ist schon relativ viel passiert. Sieht vielleicht nicht unbedingt so aus, aber es sind schon wieder viele Steine hier reingewandert und und Zeit vor allem. Das heißt, ich mache ein bisschen weiter und wir schauen dann einfach gleich. Und das wird es dann doch erstmal für heute gewesen sein. Wie ihr sehen könnt, ich habe noch ein bisschen an der Fassade weitergebaut. Zeitlich hat es auch ein bisschen gedauert, ein bisschen was auszuprobieren. Und ich glaube doch, dass wir dafür heute doch einiges geschafft haben. Vor allem die Sache mit den Fenstern und dass das einfach jetzt mal ein bisschen abgeschlossener ist, gefällt mir sehr gut. Auch hier oben, wie gesagt, der Übergang ist jetzt ganz gut, finde ich. Ich habe hier noch ein bisschen am Eingangsportal gearbeitet mit so einem zweiten Bogen. Gefällt mir natürlich ganz gut. Die Frage ist, wie machen wir eigentlich die Inneneinrichtung dieser Bank? Ich dachte, dass wir da so ein bisschen in die Richtung sehr viel mit Holz gehen, was ja oft in älteren Banken auch zu sehen ist. Und ja, ich glaube, das wäre eine ganz gute Idee. Ihr könnt mir gerne mal schreiben in die Kommentare, wie wir so das Innere der Bank einrichten könnten. Wie gesagt, ich würde das so eine Art Holzrichtung gehen, also eher Steinboden und dann vielleicht so mit Holz außenrum. Und ich glaube, das ist eine ganz gute Idee, meiner Meinung nach. Ansonsten würde ich sagen, auf jeden Fall nochmal vielen lieben Dank an dich, Patrick, für die Scheiben. Das macht einen riesen Unterschied und ich bin sehr, sehr dankbar dafür. Wie gesagt, die Dinge sind ja schweineteuer. Und wir sind noch ganz gut vorangekommen, würde ich sagen. Auch wenn wir jetzt mal hier nochmal entlang blicken, das wird, glaube ich, ein ganz schöner Häuserblock dann, vor allem wenn wir rüberziehen. Und dann bleibt mir, glaube ich, gar nicht mehr so viel zu sagen, außer, wie immer natürlich, vielen Dank fürs Zuschauen. Und was ich noch nicht vergessen möchte, ist, wie gesagt, schreibt mir gerne in die Kommentare zum Thema Inneneinrichtung und auch, ob ihr Ideen habt, wie das hinten mit dem Restaurant noch regeln, weil wir brauchen hier hinten noch das Restaurant. Ich würde jetzt nicht unbedingt das Pariser Restaurant an sich ausschlachten wollen, glaube ich, weil ich glaube, der Stil davon ist, will ich jetzt nicht extra noch hinten reinbauen. Meine Idee ist eher, dass wir das Gebäude bis nach hinten durchziehen und im hinteren Bereich dann im Stil des Gebäudes noch das Restaurant mit einbauen hinten. Aber dazu könnt ihr gerne auch in die Kommentare schreiben. Ansonsten, wie gesagt, bleibt gesund, viel Spaß beim selberbauen. Vielen Dank fürs Zuschauen natürlich, vielen Dank für eure Treue. Und ja, wer es noch nicht gemacht hat, lasst gerne ein Abo da und dann verpasst ihr auch nichts mehr hier. Und gerne auch einen Daumen nach oben und ich sage danke. Bis zum nächsten Mal hier in der Brookworld und tschüss.